Ein neues Jahr beginnt und es wird Zeit für eine neue Keyboardfarbe. Wir bauen heute meine neue Zoom 75 zusammen. Das meiste, das wir dafür benötigen, ist bereits im Zoom-Kit enthalten. Dazu kaufen müsst ihr Switches und ihr braucht Keycaps. Später zu beidem mehr. Enthalten sind 2 Batterien, Stabilizer, Unmengen an Schrauben, ein Coil-Cable, Gaskets, Gummifüße und eine Menge Schaumstoff. Ein PC-Plate und ein FlexCut PCB. Bei dem Case habe ich mich für Milky Green entschieden. Für jeden Schritt gibt es auch eine Anleitung. Die Zoom ist das erste Custom Keyboard, welches ich zusammenbaue. Aber ich habe währenddessen sehr viel dazu gelernt. Als allerersten Schritt müsst ihr das PCB an Case und Batterie anschließen, um zu testen, ob es auch funktioniert. Mit den Switches an den Ecken könnt ihr das Foam an Ort und Stelle halten und dann eure Stabilizer festschrauben. Die Stabilizer waren zwar pre-looped, aber nur dürftig. Also habe ich sie kurz auseinandergebaut und nochmal geloopt. Fun Fact: Ich habe den Stabilizer für die Enter-Taste spiegelverkehrt angeschraubt und musste ganz am Ende alles wieder auseinanderschrauben. Was benutzt du derzeit für eine Tastatur? Wusstest du, dass es Custom Keyboards zu kaufen gibt? Falls nicht, hier ein paar Vorteile. Mit Custom-Tastaturen könnt ihr alles und mehr speziell an eure eigenen Wünsche anpassen. Farbe des Cases, der Tasten, welche Switches ihr benutzt, wie sehr die Tastatur nachgibt beim Tippen, die Lautstärke und so viel mehr. Es gibt diese Tastatur auch mit LCD-Modular anstatt Knopf. Allerdings habe ich genau diesen beim Filmen kaputt gemacht. Werde mir eventuell ein neues nachbestellen für 35 €. Ups! Der Boden der Zoom-Tastatur ist eine 10 von 10. So schön! Leider wird man ihn nie sehen. Für die Switches benutze ich Keil Jade. Im Groben gibt es 3 Kategorien: Clicky, Tactile und Linear. Diese sagen aus, wie sich ein Switch drücken lässt und wie er klingt. Clicky-Switches haben dabei einen Extra-Klick beim Druck und als Sound. Linear-Switches haben beim Drücken durchgängig den gleichen Gegendruck und keinen spezifischen Klickpunkt. Taktile Switches sind für den Müll und könnt ihr direkt entsorgen. Für die Tasten habe ich Milky Way Stone Age. Man stellt sich verschiedene Kits zusammen, je nachdem, welche Tasten man genau benötigt. Zum Beispiel die deutschen Tasten wie R, Ö, Ü etc. sind ein Extra-Kit. Und ja, meine Tasten sollen zum Anime Dr. Stone passen. Generell besitzt Milky Way gern an Anime angelehnte Keycaps. Und noch dazu gibt es deutsche Tasten, was wirklich eine Seltenheit bedeutet. Zu oft stolpert man über schöne neue Tastenkits und muss feststellen, dass es keine deutschen Tasten gibt. Am Ende des Videos habe ich einen Soundtest für euch angehangen. Da ich mich wirklich nicht entscheiden konnte, welche Farbvariation ich am Ende benutzen möchte, habe ich 3 Variationen zusammengestellt, die ich euch gleich zeige. Bitte schreibt mir in die Kommentare, welche ihr am schönsten findet. Und helft mir bei dieser Entscheidung. Hier sind die 3 Varianten.
morning.